Hallo und herzlich willkommen hier im expo Center in Tauberbischofsheim. Mein Name ist Nikolas Ehmann, ich bin Produktmanager für die Hubel- und Kehlmaschinen und ich stehe hier vor unserer neuesten Maschine, nämlich vor dem Cube 3. Der Cube 3, wie es der Name sagt, ist die dritte Generation von unserem erfolgreichen Cube, eine Weiterentwicklung. Wir haben den Cube seit zehn Jahren am Markt, wir haben über 1000 Maschinen draußen bei den Kunden und mindestens genauso viele begeisterte Anwender und mit der dritten Generation haben wir noch mal ein paar neue Highlights. Beim Cube 3 haben wir im Unterschied zu den Vorgängermodellen einen höherwertigen Standard, eine bessere Standardausstattung und die Möglichkeit fast alle Optionen auch später noch nachzurüsten. Das bedeutet, wenn der Betrieb mitwächst, dann passt sich der Cube 3 an und wächst auch mit. Die Zielgruppe für den Cube man sieht es schon, es ist eine einfache, kleine Maschine, das Handwerk. Keine Maschine der Welt kann so einfach und so schnell vierseitig glatt hobeln. Der Cube 3 zeichnet sich wie schon seine Vorgänger durch sein einfaches Bedienkonzept aus und ist die einfachste Hobelmaschine der Welt. Wir haben hier vier Spindeln, die die vier Seiten in einem Durchlauf bearbeiten. Wir haben nichts manuell zu rüsten. Alles, was der Bediener machen muss, ist an der Maschinenbedienung die Dimensionen eingeben, das Teil auflegen und los geht's. Die Ausstattung der Maschine hier im Expo Center ist beim Cube 3 mit starken Motoren. Das heißt, wir können auch große Dimensionen hobeln, wir können Hartholz hobeln. Außerdem haben wir die Mobilspindel, eine wichtige Option, um fallende Breiten hintereinander zu hobeln, denn die Breite wird automatisch vermessen und die linke Spindel positioniert sich dementsprechend. Und hinter mir noch zu sehen, wir haben den Cube-Stapelautomat, der automatisch die Teile, die aus der Maschine kommen, abstapelt, sodass wir in Ein mann Mannbetrieb arbeiten können. Und jetzt schauen wir uns nochmal im Detail an, wie einfach der Cube zu bedienen ist. Dafür nehme ich euch mit vor, los geht's! So hier im Maschineneinlauf spielt sich im Endeffekt alles ab. Die Blackbox hinter mir müssen wir uns gar nicht anschauen, denn wie schon gesagt, ich muss hier nichts rüsten. Ich nehme einfach mein Rohmaterial und lege das hier auf dem Abbrichtisch auf. Der Abbrichtisch ist 10 Grad schräg gestellt, das heißt, das Teil rutscht automatisch schön gegen den Anschlag, damit wir sicher durch die Maschine fahren. Und hier an der Steuerung gebe ich letztlich noch meine Dimensionen ein. In Breite, in Dicke, genauso wie die Spanabnahme, rechts und unten, alles positioniert sich automatisch. Damit ich das Teil richtig bearbeite und ich sehe, auf welcher Position die Spindeln sind, mache ich mir in der Steuerung die Laser an. Die Laser hier im Einlauf zeigen automatisch, auf welcher Position die Spindeln aktuell stehen. Und so ist auch erkennbar, was zerspart wird. Hier passt die Einstellung noch nicht. Das heißt, ich muss die Werte in der Dicke und in der Breite anpassen. Die Positionierung vollautomatisch. Und anhand von den Lasern erkenne ich dann auch, ob alles passt. So wie hier. Dann kann ich loslegen. Eine wichtige Option, die ich schon angesprochen hatte, die Mobilspindel. Was steckt da dahinter? Ich kann hier noch einen Laser aktivieren der automatisch die Breite vom Rohteil vermisst und dann die linke Spindel dementsprechend automatisch positioniert. Das ist dann sinnvoll, wenn ich von Teil zu Teil unterschiedliche Breiten habe und auch unterschiedliche Breiten im Endmaß haben möchte. Wir fahren ohne Mobilspindel, ich deaktiviere das Ganze, die Einstellung passt, das heißt, jetzt kann es losgehen, ein Knopfdruck und die Maschine startet. Wie ihr gesehen habt, der Cube super einfach zu bedienen und am Ende kommt das Teil genau in den Dimensionen mit Top-Qualität raus. Weitere wichtige Optionen, die wir jetzt hier nicht an der Maschine haben, sind zum Beispiel die Verlängerung vom Abbrichtisch, wenn es darum geht, auch Teile bis zweieinhalb Meter abzurichten. Dann haben wir verschiedene Varianten im Auslauf. Hier hinter mir den Stapelautomat. Es gibt genauso die Möglichkeit mit einem Rückförderer, der die Teile wieder zum Bediener nach vorne äh, bringt, zu arbeiten oder mit einem ganz einfachen Tisch, der die Teile einfach nur hinter der Maschine äh, aufhält. Daneben haben wir zwei verschiedene Werkzeuge: im Standard ähm, glatte Messer für Top-Oberfläche, äh, im Vorhobelbereich auch mit dem Vorteil, Geringerer Lärmemission haben wir außerdem Spiralhobelköpfe. Das heißt, die Maschine kann so oder so ausgestattet werden. Und wie schon erwähnt, der Cube 3 wächst mit seinen Aufgaben und kann auch nachträglich noch mit den Optionen nachgerüstet werden. Ja, ich hoffe, ihr habt einen guten Überblick bekommen über den Cube. Wer weitere Infos haben möchte, schaut am besten auf die Homepage cube3.beinig.com. Ihr seht den Link unten in der Beschreibung. Oder meldet euch bei euren Mining-Experten. Wir kommen gerne mit euch ins Gespräch und beraten euch bei euren Fragen. Ich sage vielen Dank fürs Einschalten, hoffe, ihr habt einen guten Überblick bekommen und bis zum nächsten Mal.